Hey Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Terraria. Wir dabei der Dragon Wizard. Hier haben wir ihn. Und ja. Was hast du für diese Folge geplant? Draggy? Ich glaube, er ist noch wütend, weil letzte Folge ich den Kampf gewonnen habe. Ich habe aber auch überlegt, dass ich einen von meinen Waffen hier geben sollte. Hallo? Ja. Ja. Okay, ich glaube, ich war kurz gemutet. Oh mein Gott. Also, man kann die heutige Folge ist wahrscheinlich einfach nur Verwerten sammeln, ein paar neue Waffen finden und dann im nächsten Battle Stempler einfach nur rasieren. Also, ich habe überlegt und ich sollte dir einmal Waffen geben. Was willst du? Holzbumerang oder Blasrohr? Holzbumerang. Falsche Taste. Danke. So. Also ja, nachdem der Kampf beendet wurde, hatten wir einen kleinen Ausraster von Draggy. Also er hat alles abgerissen und wir haben uns kurz... War das wirklich ich? Ja. Oh, das tut mir mal. Ja, ich habe meine abgerissenen Sachen wieder, habe alles aufgebaut. Und jetzt hat sich Draggy entschieden, dass er sein Haus doch woanders baut. Oder ein bisschen weiter weg. Also ja, wie Draggy schon gesagt hat, werden wir heute Erze sammeln. Und ja, los geht's. Solange wir auf Draggy warten, denn der muss erstmal sein Haus bauen, habe ich mir gedacht, dass wir ein bisschen Schneeballschlacht spielen mit den Tieren hier. Scheint es niemand will. Hier, fang den Schneeball. Ihr habt mich nicht gesehen. Niemand hat das gesehen. Stella, hast du wieder ein Tier getötet? Nein, wir haben nur Schneeball gespielt. Stella, Das weiß ich. hast du wieder ein Tier getötet und nicht Lüge? War Was nicht soll so. ich denn jetzt erzählen? Hier, Schneeball. Hallo? Ja, Kann die Tür nicht platzieren? vielleicht ist die Lücke zu groß. Oh, ja, das geht. Wie ich sie vermisst habe. Möchtest du Schneebälle? Nö, danke. Wirklich? Ja. And his name is John C. Ha! Ha, ha. Also gehen wir jetzt. Let's go. Warte auf mich. Annika, gehst du bitte raus? Ah! Wir sind gleich wieder. Ärzte. Was ist? Ich habe 10 Ärzte schon wieder. Ich glaube, da unten sind momentan
Monster, Papa. Yeet. Kannst du dich bitte umdrehen? Upp, das ist meine Fackel. Hui! Ist eine Chance. Hier bitte Ist eine nicht. Chance. Au, ich werde attackiert, Papi. Daneben. Nein, ich sehe nichts. Du hast das Licht ausgemacht. Ah. Das Licht liegt hier unten und da ist ein Erz. Erz? Erz. Ah, hol's dir. Na, hier ist ein Erz. Papa, da ist der böse Mobber wieder. Boah. Ah gut, jetzt ist das da. Boah, schon wieder 10 Erz. Ernsthaft? Die ganze Zeit nur 10 Erz. Kannst du schwimmen? Nein. Oh, ja, keine Schimpfwörter. Gut. Hab ich vergessen. Du hast vergessen, wie man Jetzt schwimmt. musst du rauspiepen. Hi. Ich gehe mal weiter. Das sieht nach Bronze aus oder so. Nein, es ist Eisenerz. Was ist das denn? Hey. Ah! Die Druckplatte macht mir Angst. Uah! Schleimfalle! Geht weg, die Bösen. Nein, ich bin runtergefallen. Da ist mehr Erz. Mann, wieso springt der nicht? Weil ich will. Debla, warte bitte. Oh, ich muss an die Tür. Nein. The Boulder. Dun, dun, dun. Was? Sind wir nicht schon mal gestorben? Was ist das denn da für ein Geräusch? Was ist das für ein Geräusch? Hörst du das? Dieses Bombe! Seine. Wow! Ich sehe eine Fledermaus mit roten Augen. Da ist eine große Schlucht. Ich möchte nicht darunter fallen. Diese Fledermaus hat rote Augen. Ist das normal? Deshalb baue ich jetzt ohne dich. Nö, ist eine normale. Ah! Stuck, das kann man nicht abbauen. Och Mann. Ah! Was war das denn jetzt? Die Statue. Achtung! Hey, gib mir meine Statue zurück. Meine Statue. Draggy, gib meine Statue. Oh! Nein! Doch, okay. Hier. Besser. Ja, dann sind wir an. Hey Mama! Nein! Draggy, die muss sterben, wenn du nicht hochgegangen bist. Da ist ein kleiner Stein bei dir. Nein! Ich hab sie nicht gesehen. Komm, überlebe. Stirb, stirb. Hab's überlebt. Ah! Eisschleim.
Oh nein, das ist ein Eisstachelschleim. Oh, ich habe ein paar Boxen. Ist es eine Truhe? Ah, eine Unterwassertruhe. Ach komm mal, da ist so ein. Das ist ein Unterwasser. Da ist so ein Stachelschleim. Da ist ein Stachelschleim drauf. Da rumschießen kann. Komm, stirb. Reggie, wenn du eine Truhe willst, dann sollst du jetzt kommen. Ja, warte. Ich mache noch schnell ein Eisenschwert. Komm her. Ich glaube. Nein. Ich brauche noch ein bisschen. Warte, ich komme jetzt. Lässt nicht mit dem Schleim. Wow. Ja, fast tot. Come on, noch ein Hit. Ja. Ach so, Devla, kannst du mir gleich ein paar Fakten geben? Boah, ja, Fledermaus drauf. Dreizack. Was kann das Ding? Mal gucken, was der Dreizack kann. Hast du gerade die Kiste gelootet? Ja, und da ist ein Dreizack drin. Aber ich wollte die Kiste. Wir haben gesagt... Ja, ich geb dir den Dreizack, wenn du willst. Ja. Au. Wenn du kommst. Kannst du nicht einfach nach Hause kommen? Was gibt's denn noch? Hör. Ah ja. Hä? Da oben ist ein Marmorgebirge. Warte, was Marmorgebirge Gebirge nicht. Was Marmorgebirge nicht das Gebirge mit den Dings, wie hießen die nochmal? Ich sehe jetzt nicht richtig, oder? Was ist? Eine Vase! Nein, ich meine natürlich Herzkristall. Was? Ey, komm, du hast... Ja, ich geb's dir. Keine Sorge, ich geb's dir. Lass mich nur. Weißt du was? Du darfst dieses Haus selbst. Hier ist noch ein Marmorhaus. Weißt du was? Als ob wir das übersehen haben. Ich bin hier, dir, beim Devla, Jackie. Dreizack, bitte. Ich brauch den Dreizack. Ach so, ja. Hier. Sorry. Hier. Yay. Was geht's? Wer zuerst beim Marmorgebirge ist, kriegt den Loot. Ey, das ist unfair. Erstens weiß ich nicht, wo es ist. Und Ja, du zweitens- hast Vorsprung. Was ist das von den... Ich glaube, wenn ich jetzt hochgehe, wo das umgebaut wird, komme ich... Ach so. Erster. Mann. Nein, das ist deins. Ich hätte einen Scherz gemacht. Wow, sind das viele Bassen. Nimm das andere Seite. So. Und ich habe keine Fackel mehr. Devla, Fackel. Ja, Fackeln. Jägertrank. Leuchtpistole. Leuchtpistole? Was und nicht? Leuchtkugeln. Ich weiß da so eine Feuer. Heiltrank. Feuertrank. Jägertrank und 2 Goldmünzen. Ah.
da gefallen. Ich brauche noch die Fackeln. Hast du eine Fackel gegeben? Ah ja, da. Du sollst die Tür nicht öffnen. Ja, ja. Ich fühle mich. Ich habe ein bisschen Quatsch gemacht. Ich habe die Badewanne zu lange ziehen lassen. Jetzt ist da Wasser überall. Ich sehe es, dafür wirst du getötet. Ich meine. Oh, da unten ist ein Ding. Ja? Dingenteil. Komm her, wo bist du? Wo ist er hin? Was? Naja. Meins. Meins, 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 Mann, meins. du bist so fies. Hey, du hattest das letzte. Ja, aber du hattest auch mehr Kisten als ich. Okay, das ist deins. Oder? Das ist deins. 4 Kisten bis jetzt, oder? Ja, komm, nimm es dir. So, dafür gebe ich dir deinen normalen Boomerang. Und den Rest. Den kannst du brauche auch- ich nicht. Ich nehme hier nur den verzauberten Boomerang. Ah ja, noch was. Hier, dein Herzkristall. Hi, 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 hi. Was ist das? Herzkristall. Ja, ja. Zack. Koboldstatue. Ist nicht das. Yay! Was ist? Guck mal in dein Inventar. Ja, und? Siehst du da die Statue, die du gerade abgebaut hast? Ja. Die Trankstatue. Die hast du aufgesammelt. Ich weiß. Oh, Böse. da ist eine Tür. Geht's hier irgendwo lang? Hallo? Keine Ahnung. Ah, da geht's so. Wir sollten nachdenken, bevor wir runterfallen. Achso, okay. Oh! Ups. Wie tief ist es dort? Vielleicht wenn ich ein bisschen näher. Ih, ich bin ins Wasser gefallen. Schleim. Wow, was ist das denn gerade? Was zur Hölle? Salamander? Oh mein Gott. Jumpscares hier überall. Nein, nein, nein. Okay. Das war's für diese Folge. Ich hoffe, das hat dir gefallen. Und ja, bis dann.